Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV17. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV17 komische Geräusche macht, ist das oft ein Zeichen dafür, dass der Motor nicht mehr richtig funktioniert. Dies kann verschiedene Ursachen haben, wie zum Beispiel Abnutzung oder Verunreinigungen im Motor. Wenn du das Gerät nicht rechtzeitig reparierst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur komplizierter und teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge und Materialien. Dazu gehören ein Kreuzschlitzschraubendreher, ein Torx-Schraubendreher, eine Pinzette, ein weiches Tuch und eventuell etwas Kontaktreiniger. Zuerst musst du den Dyson SV17 sicher öffnen. Achte darauf, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Beginne mit dem Entfernen der Schrauben, die die Gehäuseteile zusammenhalten. Verwende den Kreuzschlitzschraubendreher für die meisten Schrauben, während der Torx-Schraubendreher für spezielle Schrauben benötigt wird. Nachdem du alle Schrauben entfernt hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig abheben. Suche nun den Motor, der sich normalerweise in der Mitte des Geräts befindet. Wenn du den Motor gefunden hast, überprüfe ihn auf sichtbare Schäden oder Ablagerungen. Um den alten Motor zu ersetzen, musst du die Kabel abziehen, die ihn mit der Elektronik verbinden. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Entferne dann die Schrauben, die den Motor halten, und ziehe ihn vorsichtig heraus. Setze den neuen Motor an die gleiche Stelle und befestige ihn mit den Schrauben. Stecke die Kabel wieder an, achte darauf, dass sie richtig sitzen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Bevor du das Gehäuse wieder schließt, teste den neuen Motor, um sicherzustellen, dass alles richtig funktioniert. Schließe das Gerät wieder, indem du alle Teile in umgekehrter Reihenfolge zusammenfügst und die Schrauben wieder anbringst. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte den Dyson regelmäßig sauber und überprüfe die Filter. Dies hilft, die Lebensdauer des Motors zu verlängern und die Leistung deines Geräts aufrechtzuerhalten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.